Schorsch hat sich erkältet. Schorsch war den ganzen Tag im Bett. Schorsch war den ganzen Tag im Bett. Schorsch war den ganzen Tag im Bett. Jetzt ist Peppas Schlafenszeit. Jetzt ist Peppas Schlafenszeit. Schorsch, geht es dir besser? Schorsch, geht es dir besser? Hatschi! Schorsch geht es nicht besser. Schorsch geht es nicht besser. Hatschi! Schorsch, würdest du bitte nicht so laut niesen? Schorsch, würdest du bitte nicht so laut niesen?